Wir sind ja, doch kaum anders als den Lämmern, Gehen uns die Tage hin mit Flucht und Schein, Auch uns verlangt, so oft die Wiesen dämmern, Zurückzugehen, doch treibt uns keiner ein. Wir bleiben draußen Tag und Nacht und Tag, Die Sonne tut uns wohl, uns schreckt der Regen, Wir dürfen aufstehen und uns niederlegen, Und etwas mutig sein und etwas zag. Nur manchmal, während wir so schmerzhaft reifen, Dass wir an diesem beinah sterben, Dann formt sich aus allem, was wir nicht begreifen, Ein Angesicht und sieht uns strahlend an.